Für 25. Kannst du mir etwas sagen, weil es geht, das ist dringlich. Darf ich die Fallnummer haben? Ich habe keine Fallnummer bekommen, aber ich kann Ihnen sagen, Entschuldigung, ich habe, jawohl, das ist A1. Vom Nein, Verbrechen. von mit 8C oder 9C. Da habe ich keine bekommen. Kann ich Ihre Nummer haben? Jawohl, Heider mit A eingeschrieben, ist der Nachname. H-I? H-A, Ja. I-D-R, I-D? also I wie Ida, D-R. Was sind die für Verbrechen? T? Nein, so, D mit D. Dora. Nein. Heidler? Nein, Heider, wie der österreichische Hurensohn. Also, Pädophile. Also H wie Hotel, A wie Anton, I wie Ida, D wie Dora, E wie Emil, R wie Richard. Und der Name wäre? Ja, da wird man schwierig. Entschuldigung. Mohammed, das ist Martha, Otto, Hotel, Anton. Ich habe es gefunden. Moment. Ja, Hast du es gefunden? Wow. Jetzt wahrscheinlich schon lange gefunden, die Schlampe. Kindervergewaltiger sind ihr. Eine verdammte verfluchte Schnäbi. Lecker. Ich warte immer noch. Mach mal du Schlampe. Scheiß auf die. Nachher kommt, es wird alles verweigert, wie immer. They just deny everything. I'm still now waiting and nobody, as you see. It's now 6 months. In 2 days they are 7 months without my children because I want to report and verify if my children really got abused because of what I got told from my children. So why? Wieso? Warum muss man Heider? 3C Heidler. Ist du kein noch? Ja, bitte nehmen Sie sich Zeit. Also, das ist Ja, ich hab Zeit. Ihr Hurensöhne, ihr Verfluchte. Ihr Kindervergewaltiger. Und Sie sind wohnhaft wo? Oberwil, Bezug an der Mandelgasse 4. Ja. Sie haben aber alle Fälle in Lausanne, nicht in Luzern. Jawohl. Aha, ich habe keine... Just listen. Sie machen? Also, Just die lies. hat mich weitergeleitet, einfach ohne Kommentar und da bin ich bei Ihnen gelandet. They just forwarded me, so she don't know what. Info wo? Ja, Oh, now she know what. What the fuck is going on? Jawohl, das habe ich auf Lausanne anrufen. Ja. Ich kann Ihnen keine Auskunft geben. Oder, aber was wollen Sie? Ich wollte wissen, She can't give me any information. da What the steht oder nicht. Ich habe jetzt über 2 Monate meine Kinder gesehen, oder? Und ich 2 months now, there are 6 months. Von dem, ja, 2 days, 7 months. aber wie nett sie sind und wie hilfsbereit. Also, Kidnap my children so that I can't dann nimmt sich verify and get evidence for the sexual rape of my children here. Faggots. Sind schon gefallen und aktiviert, was Sie sagen? Also die vor 2 Tagen, die ich habe. Also vor 2 Tagen. Vor 2 Tagen haben Sie eine Beschwerde gemacht. Ja, es geht nicht um mich beschwert, es geht darum, dass ich meine Kinder mehr gesehen habe und nicht mal eine Anhörung habe. Und ja, ich habe vorher einen sexuellen Missbrauch gemeldet, den mein Sohn gemeldet hat. Und dann daraufhin hat man mir, also auf Antrag von der Mutter, also von der Kinder, hat die Kantonsrichterin da irgendwie eine super provisorische Maßnahme erlassen, wo mir ja, den Kontakt komplett verbietet und mit den Kindern. Also das ist eigentlich, ja. Das ist nicht eigentlich, es ist verbrecherisch. Da kann das Bundesgericht im Moment nichts für Sie machen. Das steht auf der letzten Seite von dieser super provisorischen Papierseite. Was auf der steht. Also man kann, sind Sie denn Juristin oder? Das ist verdammte Schlampe. Wieso sagst du? Wieso? Ich wollte bloß hinweisen, dass auf der letzten Seite meistens steht, wo man sich wenden kann, was die nächste Instanz ist. Das wollte ich. What a Es gibt bitch. eine Ausnahme, ich danke vielmals, es gibt eine Ausnahme in Artikel BGG, das ist Bundesgerichtsgesetz, und Artikel 93, wenn ein nicht wieder gut zu machen
weitreichender Nachteil würde entstehen. Was Der der Fall definitiv ist, Bastard. kann ich den Instanzenzug Ein eigentlich... Child Raper. Also es ist keine Frage, ich weiß, was es ist. Also, ja, da kann ich nicht sagen, ja, ich danke Ihnen, das ist gut. Dann bitte ich in Lausanne an, ich danke. Ja, ja. Verdammte Schlampe, what a bitch. Könnte ich mit nicht sagen, deine Fresse und verrecke die hure Söhne, verdammte hure Kinderschänder, ihr hure verdammte. Ich schwör's, Mann. Child Abuser.